willst du, Steffen, dagegen machen? Tja, das hatten wir immer wieder hier hin und her gelaufen, weißt du noch? Was für Wetter heute war erwartet? Also das Schiff schon gestrichen. Nein, ist nicht gestrichen. In den 3 Mittelschiffen sind jeweils 4 Szenen des Alten und Neuen Testaments in gegenseitigem Bezug dargestellt. Während der Adventszeit wird in der Kirche eine der größten Krippen in Leute ist die Verbindung von Wohn- und Arbeitsbereich. Seit 1990 befindet sich hier der Sitz der Kunsthochschule für Medien. Wir fahren jetzt abermals am Heumarkt und der Altstadt vorbei. Auf dem Heumarkt nochmal das Reiterstadtbild. Hinten haben Sie eine wunderbare Sicht auf das Altstadtpanorama mit den März bis Oktober ist diese Kletter an den Widerlager der Hohenzollernbrücke in Wir sehen jetzt nochmals die Silhouette der Lanxess Arena mit den 76 Meter hohen Stachelbügeln, denen spitznamig der Mensch eingebaut hat. Adenauer, dem damaligen Kölner Oberbürgermeister, schloss der Kölner Rat 1922 die Gründung einer Kölner Messegesellschaft. 1924 wurde die erste Messe auf dem neuen Gelände der Reithalle in Deutz im Beisein von Reichspräsident Friedrich Ebert und Reichskanzler Wilhelm Marx eröffnet. Mehr als 40 internationale Fachmessen, Kongresse und Tagungen finden jährlich in Köln statt. Die Köln-Messe knüpft erfolgreich an Kölns lange Tradition als Handelszentrum an. Im Mittelalter bildete der Rhein das Rückgrat des Kölner Handels. Köln ist Punkt darüber, wie diese Gegend Kölns im 19. Jahrhundert ausgesehen hat. Im Zweiten Weltkrieg wurden 80% der Wohnungen im Stadtgebiet Kölns zerstört. In der Altstadt überlebten nur 10% der Häuser die Bombardements. Von den 777.000 Menschen, die vor dem Zweiten Weltkrieg in der Stadt lebten, befanden sich 1945 nur noch 40.000 hier. Wir fahren hier durch den Vorort Riel. Das 972 erstmals urkundlich erwähnte Riel war bis zum Ende des 19. Jahrhunderts keine eigentliche Ortschaft, sondern eine Ansammlung verstreuter Bauernhöfe. Die Besiedlung schwankte im Lauf der Zeit infolge kriegerischer Ereignisse und häufiger Überschwemmungen. Das Gebiet wurde durch den Bau des Einlamms und Erdaufschüttung hochwassergeschützt. Erst nach Anlage des Zoos und der Flora begann man ab 1874 mit einer geschlossenen Bebauung. Der Bauunternehmer Steinbüchel hatte mit der Stammheimer Straße und der Hittorfstraße die ersten Straßen über Hochwasserniveau angelegt. An diesen beiden Straßen finden sich daher die ältesten erhaltenen Gebäude Riels. Liebhaber der Wohnarchitektur der 20er Jahre kommen hier entlang der Stammheimer Straße auf ihre Kosten. Hier stehen noch zahlreiche Gebäude aus dieser Zeit. Als Ortskern von Riel kann man die Stammheimer Straße ansehen. Zwischen den Straßen Rieler Gürtel und Rieler Tal befindet sich hier das örtliche Einkaufszentrum des Viertels. Aufgelassen werden, sobald sie nicht von der britischen Besatzungsmacht übernommen wurden. Nach deren Abzug entstand auf einem Teil des Geländes ab 1926 die Rieler Heimstätten. Heutiger Name Sozialbetriebe Köln. Ein nach Plänen des Kölner Stadtbaudirektors Adolf Abel errichteter riesiger Altenheimkomplex mit 2200 Betten. Dieses neue sozialpolitische Konzept der Stadt Köln fand in vielen Städten Nachahmung. Direkt vor uns sehen
sehen wir den Fernmeldeturm Polonius, der mit seinen 266 Metern sogar höher als der Dom ist.